Lob Gott den Mächtigen im Himmel, Lob Gott, denn er tut Wunder, Seine Macht hat keine Grenzen. Lob Gott mit Hörnerschal, Lob ihn mit Hafen und Lauten, Lob Gott mit Trommeln und Freudentas, mit Flöten und mit Seidenspiel. Lob Gott mit Klimmeln und Zündeln, Lob ihn mit schallenden Becken, Alles was atmet, soll den Herrn rühmen. Kreis den Herrn, Halleluja! Das machen wir heute, die Conga Company. Zum ersten Advent spielen wir Oye Como Va, ursprünglich von Santana. Wir, die Conga Company, ein Ensemble der Musikschule Badische Bergstraße, Wallenheim. Die Fassung ist von Titu Puente, leicht abgewandelt am Klavier, Paul Zäuberlich, an der Cafon, Avi Rao, an den Congas, Nils, Wirtz. Und an den Bungos, Damian Ossimina. Leitung hat Monika Lozzi-Weidmann. Das ist so ein paar Arten. Lange ein wenig aufgeräumt. Und ganz einfach aufgeräumt. Ist es so eine große Leitung, wenn wir das것en? Lange ein wenig aufgeräumt und noch leicht nach dem Versuch. Jos immer ein wenig aufgeräumt, dann kann man das so einen Sprechen. Und das ist so ein wenig aufgeräumt. Musik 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 Musik